Die Inka sind noch am Leben? Dieser Ort, gibt es ihn wirklich? Nicht schießen. Mein Name ist Amelia Black. Ich weiß, wer ihr seid. Ihr seid der Nachkomme des Ritters, der vor langer Zeit mein Volk rettete. Diese Schlacht wurde schon seit langem vorbereitet. Welche Schlacht? Seht! Der Zirkel sucht nach dem Wasser. Das Wasser spielt keine Rolle. Meine Leute sind wichtiger. Helft uns, die letzte Stadt der Inka zu verteidigen, Amelia Black. Wir müssen alles daran setzen, die Verteidigung dieser Inka-Stadt zu stärken. Niemand kann in diesem Hochgebirge eine Geschützgießerei bauen. Aber die Inka kennen einen Weg, Kanonen von der Küste hierher zu schleppen. Wir können keine Kanonen bauen? Praktisch. Yes. Acht Geschütze. Woher denn? Von da hinten. Und der fahrt einfach durch. Ohne Probleme. Kommt nicht verzählen. Unsere Kanonen sind unterwegs. Ihr müsst aushalten, bis sie hier sind. Commander Wall. Heil. So, pass auf. Wie schaut's aus mit Münzen? Ready. Die gehen da mit. Ready. Die bauen da eine Mühle. Die ersten Kanonen sind auf halbem Weg zur Inka-Stadt. Aha. Da drin geht schon was. Immerhin. He'en, ike. Ready. Imenaso. Una hot en. Pass auf. Yekatentias. Ich nemm gleich mal Infanterie. Kanonen, wie schaut denn aus? Bitte da. Commandment? Yes. Die erste wart da. Wo soll das sein? Der Rheher. Der Vogel da. Yes, I will. Okay, Mann. Eine schwere Kanone. Wo ist mit der zweiten? Commandment. Recht. Una hot en. Wie schaut aus, wie schießt denn da? Yes. So, er baut mir eine Kaserne. Die brauchen wir. Oder hab ich eine? Haben wir nicht, gell? Recht. Die Kaserne her. Drei Inka-Tempel. Der da. Der zweite. Da der dritte. Kann der Feind von da hinten kommen? Ike. Heil. Weil da steht der Turm. Ja, ich bau mal, ich bau da auch noch her. Recht. Man weiß ja nie, oder? War die Rede von acht Geschützen. Eins hab ich. Marschieren sie mal zurück, oder wie? Schaut so aus, oder? Pass auf, wir benötigen Siedler. Brauchen mehr Ressourcen. Commandment. Yes. Oh, die bauen da hinten. Lama, du siehst doch. Das Lama wird wahrscheinlich die Gegner totspucken. Werden wir gleich hochrotzen, oder? Ready. Commandment. Oh Gott, das hat sie schon. Commandment. Ein russisches Dorf, ja, das ist auch noch. Da drum. Er ist hochgeschlagen, aber er lebt noch. Ein bisschen. Und dort drunten sind die Spanier. Ja, ich vermute mal, die kommen von unten, oder? Una hot in. Heil? Bei der Mona. Bäume? Wer nicht da? Gut, Mo, abgeh. Foster. Te'en. Yes. Una hot in. Yekatentias. Oh, Freunde. Ike. Der mäht was. Wenn er mal was möcht, dann kriegt er was. Diese Rotzbuam. Yekatentias. Katu. Kariwentos. Katu. Ike. Yekatentias. Pass auf. Die Kanone. Eigentlich tät ich ganz gern da umschauen. Freunde. 15 Stück. Schluck, oder? Mach 20. Mit 20 Kriegern könnt des hinhauen. Yes. Jay. Commandment. Die Kanone geht mit. I mean so. Ready. Und da hinten hausen die Russen. Die Säcke. Yes, iwal. Yes, yes. Die treffen noch mehr, ja, ganz gut. Bumm, Feuer frei. Wenn es geht, durch die Mauer. Dann machen wir das. Tut mir recht, ey. Ike. Yekatentias. Ready, yes. Yes. Pass auf. Mörser. Da sind wir Mörser. So unter uns. Dann kann der gleich wieder weghauen, oder? Wenn er schon da ist. Mann, wo's weg ist, ist weg, oder? Sag ich immer. Du, sag mal, is Krieger. Schaut sich da hinten. Commandament. Ich meine es so. Männer, Mörser in die Hand und ab geht's. Ich mein, so schwer is er gar net. Geht dann grad so. Yes. Wenn die e bissje flott sind, dann schaffen sie's. Wobei er flotter is mit der Kavallerie. Yes, iwal. Ready. Yes. Bumm, wie schaut's aus? Imena so. Yes. Weil mit dem Mörser, wenn ich da drüber halt, ha? Geht locker. Commandament. Iwal. Und da pflanze ich mich her, tät ich sagen. Commandament. Ready. So, er reißt mit dieser. Yes. Yes. Den Turm trifft er, oder? Wobei, warte mal. Ready. Imena so. Die können ja von hinten reinkommen. Ich mein, da hinten is nix mehr. Ja, dann nehmen wir gleich die Tür, wenn die schon da ist. Planwagen. Plänkler. Was geht da unten? Nix, oder? Commandament, lay on! Ready. Avanza! Pass auf, du prügelst mir das Tor weg. Ich spazier mich da rein. Ja, wir sagen den Russen setzt mer ein Ende, bevor die lästig werden. Yes, iwal. Manu, wie schaut's aus bei euch? Is doch gemütlich. Imena so. Iwal. Oh, imena so. Commandament. Yes! Commandament. Lay on! Iwis. Avance! Schützt die näher kommenden Kanonen vor gegnerischen Patrouillen. Yes. Iwal. I mean so. Yes, avance! Komm, auf die Kanone. Ready, iwis. Der zerlegt mal meine Reihen. Iwal. Ready. Yes. Bei der Siedler. Recht. Habt ihr nix zum tun gehabt, oder wie? Tiljer. Yes? I mean so. Geh mal schön durch. Ready. Iwal. Avanza! Ready. Yes. So, die Kanone, um mich durch. Yes, imena so. Iwal. Also Mona, ich bin da. Wir mogen. Commandament? Yes. Commandament. Avance. Schluss damit. Blödsinn doch. Yes. Imena so. Iwis. Blockhaus. Nur mit dem Blockhaus. Iwes. Avance. Trauen die nimmer. Yes. Yes. Iwes. Commander. Avance. Iwal. Komm, is er. Lange zu. Yes, Lion! Imenaso. Stoppt die fetten Lama schön. Iwes. Yes. Aber Dickis. Jawohl. Ready. Yes. Avance. Imenaso. Yes. Imenaso. Iwes. Yes. Lion. Guck mal, wie der Latte. Iwes. Ready. Iwal. Commandement. Avance! Iwes! Avance! Die Lamas, braucht ihr, ne? Hol mich doch. Die fressen mir selber zusammen. Ready. Iwes. Die kriegen wir. Yes. Ready. Commandement. Pass auf, der Mörser. Imenaso. Eine weitere Welle gegnerischer Soldaten ist im Anmarsch. So, warte mal, na los. Der ist Leiter des Wahnsinns. Hey, Finger weg. Heil. Bei der Münzen. Recht.